Ich brauche nicht so viel Geld. Du brauchst nicht so viel Geld. Du kannst schon aufhören. Was davor geschah. Du steckst eine Karte rein und dann hebst ab. Warum ist er so leise? Nein, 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 die Musik ist so leise. Haben die zu? Bei mir ist voll laut. Ich höre aber Leute drin. Ich muss die Musik aufdrehen im Moment. Ich bin nervös. Oh yeah. Hey, ich will auch was. Soff nicht die ganze Bar leer. Hey, sonst setzt sie wieder auf den Boden und kotzt. Geh weg. Ich bin nervös. Lass mich. Auch was. Hey. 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 Ich bin nervös. Ja, du bist besoffen. Hey. Vanilla. Geh weg du besoffener. Das ist mein letzter. Was soll das? Ich bring dir Geld rein aber raus. Das ist eine Frau. Wo bist du? So. Jetzt hab ich mein Motor gesoffen. Wo bist du? Wo bist du? Du kennst dich überhaupt nur aus. So wie du gehst. Ich schau mal die leere Stange ab. Es ist billig. Komm her. Komm her. Komm her. Ich bin nervös. Ich bin nervös. Ich bin nervös. Ich bin nervös. Es sieht aus wie Realitätsverlust aus. Ich bin nervös. Schau, ich fass die Stimme runter. Was, asshole? Schmeiß... Schmeiß nicht dein ganzes Geld weg, Männer! Ich passt ab, bis war ich dir an, schwul. Siehst du mich? Nein! Das ist doch Geld! Wir brauchen so viel Geld! Du brauchst nicht so viel Geld! Du schmeißt es ja einfach nur weg! Du kannst schon aufhören! Wieso kann ich da nicht rein? Ich will dir zuschauen! Wieso kann ich da nicht schießen, wenn ich da drin bin? Du bist nur von der Bahn, die du weggesommen hast und bist einfach nur Geld schmeißen. Das wäre lustig, gell? Hast du eigentlich gesehen, was du da anschmeißt? Nein! Das ist die, die ich vorher weggeschickt habe. Kommst du jetzt irgendwann mal raus auch wieder? Oder bleibst du da drin für immer? Ich bin beschäftigt! Du komm raus! Ich muss meine Like-Leiste voll frei! Was willst du denn die Mitteil nehmen? Du hast ja kein Zuhause! Geh her jetzt! Ich würd mir schon sagen, was du hier bist! Das dauert eh nicht so lange! Was liegt denn da? Hallo Benela! Ich glaub, ich trink lieber nichts mehr! Hey! Hey! Look, but don't touch, gell? Steht auf dem Schild! Wie war jetzt? Was? Hat grad wer rausgeschaut, mich gesehen und ist wieder gegangen. Hallo? Was? Hallo? Kommst du da irgendwann einmal raus wieder? Ich bin beschäftigt! Dein Leiste ist schon fast veralbert worden! Ey, geh raus! Da wird's schon warm! Trink doch einen! Ich will nicht mehr! Ich hab eh schon fast gekostet! Scheiße, es regnet! Jetzt kann ich nicht mein Moppet fahren! Trink doch einen! Kann ich da mit dem Motorrad reinfahren? Fuck, ich bin gestorben!